Hallo miteinander und herzlich willkommen zum neuen Let's Play auf meinem neuen Kanal. Ich bin der Green X5 und da auf dem Kanal Green Ray Gaming. Falls es euch gefällt, könnt ihr auf meinen Hauptkanal gehen, Green Ray X5. Und ja, fangen wir an. Minecraft. Ich kann schon lange mal Let's Plays machen. Bin aber bis jetzt noch nie dazu gekommen. Und wahrscheinlich kennen ihr alle den Exitus 19, wahrscheinlich sind ihr auch wegen dem da. Für die, die ihn noch nicht kennen, der ist Let's Player und hat Minecraft Let's Played und es ist noch ein paar coole Games. Und ja, ich habe für ihn Texture Packs gemacht und jetzt hat er eben aufgehört, also vielleicht macht er ja nur eine Pause, aber und er hat seine Welt zum Download bereitgestellt und ja, ich habe schon ein Weile für ihn Texture Packs gemacht und habe ihn gefragt, ob ich auf seiner Welt könnte ein Let's Play weitermachen oder besser gesagt, neues, also ja, auf seiner Welt weiterspielen, aber ein neues Let's Play, weil ja. Und ja, er hat gesagt, das kann ich machen, ja. Und jetzt, ja, jetzt machen wir doch da. Aber wenn ihr sicher gesehen habt in den letzten Parts 48, 49 und 50 von seinem Let's Play, hat er sich sein neues Headset gekauft mit der Robo-Stimme, das war ja ganz geil gewesen. Nein, ich meine, er hat ja überall schon TNT hingelegt, er hat zwar gesagt, es ist nur ein klein, also bevor er Save gemacht hat, aber es ist so ziemlich überall. Und ich habe schon etwa, keine Ahnung, schon etwa fünfmal oder so versucht, das Let's Play anzufangen, aber immer ist entweder irgendwo etwas explodiert oder mit dem Aufnehmen hat etwas nicht geklappt. Weil mit dem TNT, das ist halt ein bisschen blöd. Auf der Hühnerfarm ist mir bis jetzt noch nie etwas explodiert. Oder erst einisch. Aber meistens ist es mir da oben explodiert. Ach. Ist es mir da oben explodiert, dort bis im Lava Dings. Nein, das ist gar nicht gut. Bis im Lava Teil. Offen, keine Ahnung. Und dort muss ich jetzt möglichst schnell das TNT abbauen und nachher kann ich ja gleichzeitig noch ein bisschen erzählen, was ich vorhabe und so weiter. Dann ist das einiges überlegt. Und eben ja, das ist mein spezieller Texture Pack, Green X5 Mix. Was hat der Exitus 19 verwendet hat, er hat aber einen kleinen eine extra Version, ja, das ist alles voll TNT, gehabt. Und da könnt ihr auch zum Download abladen auf meiner Website, das wird in der Beschreibung stehen. Schon hure krass, ey, alles cheatet. Und also was ich mal vorgehabt habe, ah, da das Bett übrigens, das ist ja schön Feuer. Was ich mal vorgehabt habe, sicher für das Let's Play, ist die Hühnerfarm. Also die Hühnerfarm finde ich echt geil. Richtig geil. Also am Anfang ist sie noch so klein gewesen, aber jetzt ist sie so richtig groß. Aber das Problem ist jetzt einfach, ich hätte noch mit noch Cleanstone. Und das Zeug muss ich auch noch aufräumen, das check ich so überhaupt nicht. Das ist ja alles irgendwie durcheinander. Ja, Cobblestone. Stone, da, Cleanstone. Ah, da hat's auch noch, ja, super. Eben, aber jetzt ist die Hühnerfarm fast wie ausgestorben, weil wenn sie so gross ist, ist es halt wirklich so, da kann man die Eier fast nicht zusammenlesen. Also meiner Meinung nach. Ich hoffe, da hinten hat er nie mit TNT hinten, das ist ja, keine Ahnung. Und darum, eben ist sie ja fast in zwei ausgestorben und da habe ich mir gedacht, die Hühnerfarm ist eben hure geil so, dass wir die Hühnerfarm wird, also dass ich würde die Hühnerfarm wieder ein bisschen beleben da mit ein bisschen mehr Hühnern und so. Das habe ich wahrscheinlich so ziemlich alles TNT da oben weggemacht, hä? Mit dem, dass ich zuerst ein bisschen kleinere, effiziente die Hühnerfarm wieder machen mit ein paar Hühner. Um ein paar Eier zu bekommen. Und nachher ja, wieder die gross füllen. Da hat's noch kein TNT, gut. Und natürlich, ja, ich habe eigentlich jetzt noch nicht so grosse Pläne, abgesehen von der Hühnerfarm, aber ja, schreibt mir doch in die Comments und so, so wie beim Exitus, da kennt ihr ja schon. Ah, ich muss mich da noch ein bisschen zurechtfinden. Ich habe natürlich alle Let's Plays geschaut, aber es ist halt schon ein bisschen speziell da. Wo hat er jetzt eigentlich überall TNT hingelegt? Ja, und wenn ich da mit dem Sound mache, weiß ich auch noch nicht genau, von der Qualität her und so. Ich glaube, genau, stimmt. Der Sound ist, glaube ich, noch ein bisschen zu leise gewesen. Also von Minecraft. Ich nehme es jetzt mal mit dem Headset auf, aber das ist halt so das Billiges. Und ja, wieso schinke ich da so blöd im Zeug um? Was mache ich da? Oh. Geil! Hugo Toni? Ein Ei, ja. Ja, egal. Ey, das ist im Fall abartig schwer, so irgendwas zu machen, da wird man immer abgelenkt da durch das Zeug, das man sieht in der Spielwelt oder je nachdem, was man macht. Und dann gleichzeitig eben noch dazu so irgendetwas zu schnurren. Also, ich meine, wenn du so Let's Plays schaust, ich meine, das ist ja eigentlich normal, aber so, das ist noch schwer, das selber zu machen, muss ich echt sagen. Respekt! Zum Beispiel 2019, der hat auch echt voll im Griff. Ich weiß nicht, ob ich das so gut wird können machen. Aber ja, das ist jetzt das erste Mal. Und ja, eben, sagt mir, was ich soll machen. Ich habe jetzt mal einen Timer gestellt, dass es nicht zu lang geht. Ach, ja, alles voll TNT. Und ja, eben, schaut der Maxi 2019 seine Let's Plays. Und ja, keine Ahnung. Es gibt auch noch nicht so viele Schweizer Let's Player, aber die Hühnerfarm ist halt schon geil. Ich frage mich echt, wie lange er für die gehabt hat. Einfach hinter dem Let's Play neben der dort so ein Holzwand und dann hat irgendwann zeigt er so uns einfach so ein riesiges Ding. Das ist schon krass. Der hat da sicher stundenlang an dem Zeug rumgebaut, aber es ist auch hure geil, Mann. Und die Blumen da, die rot, die finde ich auch recht geil, die. Muss halt überall noch ein bisschen Schönheitsfehler beheben, die mir nicht so gefallen. Aber die Welt im Grund habe ich schon vor, so zu lassen. Also nein. Ich wollte natürlich noch viel ändern und Neues machen, aber ich wollte da natürlich nicht alles da irgendwie zerstören oder so, sondern darum, sonst könnte ich ja gerade neu anfangen. Es geht ja darum, wie die Welt könnte aussehen, wenn der Exodus 19 weitergespielt hätte. Ja, genau. Ein Ersatz für den Exodus 19 sein Let's Play. Ja, logisch kommt es nicht als sein Let's. Ah, das ist auch wieder so grusig. Logisch kommt es nicht als sein Let's Play hin. Das ist ja klar. Aber er, ja komm, er hat jetzt gleich seine 300 Videos. Und das ist mein erstes Let's Play, also von dem her. Vergebt mir, wenn die Qualität schlecht ist oder wenn ich keine Erde mehr habe und jetzt da nicht kann füllen. Da kann ich nicht viel dafür machen, ich kenne mich da noch nicht so gut aus. Aber, keine Ahnung, wisst ihr, wo er noch, ja, das ist ein bisschen sinnlos, wenn ich euch so Zeug frage, aber trotzdem, wisst ihr noch, wo er noch überall TNT gebaut hat? Ja, keine Ahnung. Da wäre einfach hure scheiße, wenn es mir nachher irgendwo, wenn ich ein bisschen Zeug umbaue und irgendwann explodiert so alles, hey, das wäre echt. Hey, blöd, die Formen. Ich behalte jetzt mal die Eier, dass ich nachher da kann machen kann, was ich schon gesagt habe. Da zeige ich euch dann schon noch, wenn ich da genau vorhabe. War schon mein Timer. Ah gut, der läuft nur noch 5 Minuten haben wir. So, da hinten ist noch ein bisschen TNT. Wo hat er echt noch TNT hinten? Ich glaube, das ist nachher alles, oder? Oder hat er echt noch irgendwo zwischen ihm? Ja, keine Ahnung. Und ich werde sicher auch ein bisschen Zeug mit Redstone machen. Ja, und sagt euch, was ihr wollt. Ich habe ja noch nicht so viele Pläne, abgesehen von dem da mit der Hühnerfarm, die ich unbedingt machen will. Aber das ist da. Das ist schon geil, hä? Exitus! Exitus! Sankt Exitus! Ja, ah, jetzt gehen wir mal schauen. Und schauen wir, was noch ein bisschen mehr TNT hat, ja. Und hey, was ich unbedingt muss machen, jetzt gleich am Anfang, ist Pressure Plates. Ich weiß nicht, wie glaube bei euch ist. Ich habe nämlich 2019 schon ein paar Mal vorgeschlagen gehabt. Aber ey, das nervt mich so tierisch, wenn ich da jedes Mal muss die beschissene Tür. Geht doch auch bei Fence Gates, da habe ich sich. Nein, geht nicht. Keine Erfahrung. Wenn ich da jedes Mal die beschissene Tür muss selber zumachen, das geht einfach gar nicht. Da reißt mich Huren an. Da. Warte schnell, da hinten hat er, glaube ich, noch. Nein, da hat er noch nicht. Eben, dann mache ich mal überall Pressure Plates hin. Ja, und wenn euch das Texture Pack gefällt, abladen, abonnieren, nein. Einfach, ja, ihr könnt es abladen und. Hey, das ist so behindert mit diesen Hühnern da. Wo hat's noch TNT? Wo hat's noch TNT? Ja, ich glaube, das ist das meiste gewesen, oder? Sonst sagt ihr mir's, wenn es noch irgendwo hat. Dann mache ich mir jetzt eine Hühnerfarm. Ach, das ist doch behindert, so. Schon wieder kein Restplatz mehr. Ja, was wollte ich noch sagen? Ja, es ist hure schwer, Mann, da das Zeug zu schnellen. Schon wieder sein. Eben, wo machen wir da? Ich glaube, ich mache es da, weil das ist halt. Das ist eigentlich so etwas Ähnliches, wie ich wollte bauen. Aber ich kann weiter. Wo hat das sein Zeug? Habe ich ja gerade das Glas, weil ich wollte eben etwas mit Glas machen und Wasser habe ich ja gerade. Das ist super. Dann muss ich da jetzt halt ein bisschen Zeug zerstören. Also, wie mache ich da? Moment. Ist eben ein bisschen kompliziert, was ich machen will. Genau, es geht runter. Oder? Es geht runter, so. Zum Beispiel. Und dann geht das Wasser unten durch. Ja, nicht so. Nein, so wäre. Nicht so, sondern so. Beim nächsten, der kommt das Huhn, kommt da nicht unten durch, wegen der Wasserströmung, logisch, oder? Aber der hier schon. Na komm, wir gerade neu an. Ach, hey. Ah, ich brauche. Ich kann gerade noch ganz vor anfangen. Ich brauche Wasser. Was brauche ich noch? Keine Ahnung. Was hat der da? Ah, da ist das Zeug, das ich brauche. Ja. Da gefällt mir schon besser. Der Bucket. Wo hat der Wasser? Ich brauche Wasser. Jetzt da. Ah, genau, da hinten hat's, aber ich wollte ja nicht das Zeug zerstören. Ich wollte. Ja komm, machen wir schnell eine unendliche Wasserproduktion zuerst. Dem sage ich halt so, das kann man nichts dagegen machen, das ist schön. Ach, wo ist das Wasser? Kommt ja gar nicht, wie komme ich da blöde Wasser? Ja Leute, der Part ist jetzt gleich vorbei in einer Minute oder so. Ja, ich hoffe, ja, es ist wahrscheinlich jetzt noch ein bisschen langweilig gewesen, weil ich jetzt halt so viel geschnurrt habe und nichts gemacht habe eigentlich. Aber komm, der muss vergeben, der kommt schon noch. Da kommt noch. Da kommt noch. Da kommt schon gut. Und ja, keine Ahnung, was soll ich machen? Schreibt mir und schreibt mir auch sonst. Und wenn ihr es gut findet, abonniert. Keine Ahnung, macht, was ihr wollt, und wenn ihr es nicht gut findet, auch. Genau, das ist das, was ich noch wollte sagen. Eben, wenn ihr es gut findet, abonnieren und es gefällt mir und so. Und wenn ihr es nicht gut findet, auch. Ja, jetzt ist mein Timer grad. Jetzt hat's grad gelegt. So, jetzt ist mein Timer. Da, weg. Ja dann, bis zum nächsten Part. Alright, man sieht sich. Peace.